Du stehst an einer Baustelle in deiner Stadt und ein riesiger LKW rollt langsam an dir vorbei. Auf seinem Heck thront ein gewaltiger, leicht schräg gestellter Behälter, der sich unaufhörlich um seine eigene Achse dreht. Er ist nicht rund, er ist nicht eckig, er ist nicht zylindrisch. Er hat die Form einer schiefen Birne, einer asymmetrischen Trommel mit einem dicken und einem schmalen Ende. Und während du ihn anschaust, beschleicht dich ein Gedanke. Warum ausgerechnet diese Form? Eine einfache Tonne wäre billiger, ein simpler Quader leichter zu bauen. Doch jeder Betonmischer auf jeder Baustelle der Welt sieht so aus. In Berlin, in Tokio, in Mumbai, in Sao Paulo, dieselbe schiefe Birne, dieselbe Neigung, dieselbe rotierende Bewegung. Und das ist kein Zufall. Diese seltsame Form ist die Antwort auf ein Problem, das der Beton selbst stellt. Ein Problem, das so heimtückisch ist, dass es ganze Brücken einstürzen lassen kann. Willkommen beim Kern der Dinge. Um zu verstehen, warum die Trommel so aussieht, müssen wir zurück ins Jahr 1916. In Columbus, Ohio, lebte ein armenisch-amerikanischer Erfinder namens Stephen Stepanian. Stepanian war Präsident eines kleinen Steinbruchunternehmens und beobachtete tagtäglich, wie Bauarbeiter mit demselben quälenden Problem kämpften. Frischer Beton, aus Zement, Sand, Kies und Wasser gemischt, musste von der Mischanlage zur Baustelle transportiert werden. Doch sobald der Beton in einen einfachen Eimer oder eine ungerührte Wanne gefüllt wurde, begann eine schleichende Katastrophe. Die schweren Steine sanken nach unten. Der Sand setzte sich in der Mitte ab. Das Zementwasser stieg nach oben. Nach einer halben Stunde Transport hatte sich der einst homogene Beton in 3 Schichten getrennt. Eine Schichtung, die seine Festigkeit zerstörte. Bauingenieure nennen dieses Phänomen Segregation. Stepanian erkannte, wenn man den Beton während des Transports in ständiger Bewegung hält, kann sich nichts absetzen. Im Jahr 1916 meldete er ein Patent für einen motorisierten Mischer auf einem LKW-Chassis an. Das Patentamt lehnte ab. Die offizielle Begründung: ein LKW könne unmöglich das Gewicht einer rotierenden Trommel tragen. Stepanian gab nicht auf. Erst nach 12 Jahren erneuter Anträge bekam er sein Patent im November 1933 zugesprochen. Heute ist sein Konzept der globale Standard. Doch die wahre Genialität liegt nicht in der Tatsache, dass die Trommel rotiert, sondern darin, wie sie geformt ist. Aber es gab ein Problem. Eine einfache zylindrische Tonne, die rotiert, würde den Beton zwar in Bewegung halten, aber ihn nicht wirklich mischen. Die Materialien würden sich nur im Kreis drehen, ohne sich zu durchdringen. Und wenn man sie wieder ausleeren wollte, müsste man die gesamte Tonne kippen. Ein logistischer Albtraum auf engen Baustellen. Die Lösung kommt aus der Strömungsmechanik. Eine Trommel in Birnenform mit einem dicken Bauch in der Mitte und 2 verjüngten Enden erzeugt im Inneren eine völlig andere Bewegung als ein Zylinder. Die schweren Zuschlagstoffe rutschen entlang der schrägen Innenwände nach unten in den dickeren Teil. Dort werden sie durch die Rotation nach oben gehoben und fallen wieder zurück. Diese vertikale Bewegung mischt das Material kontinuierlich, ohne dass die Trommel ihre Position verändern muss. Hinzu kommt der zweite, entscheidende Trick. Das Innere der Trommel ist nicht glatt. An den Innenwänden sind helixförmige Schaufeln eingeschweißt, schraubenförmig verlaufende Stahlrippen, die sich vom Boden bis zur Öffnung winden. Wenn die Trommel in eine Richtung dreht, schaufeln diese Spiralen den Beton tiefer in den Bauch hinein, mischen ihn dabei wie der Förderer einer archimedischen Schraube und verhindern, dass er sich am Auslass sammelt. Dreht der LKW-Fahrer die Rotation um, geschieht das Gegenteil. Dieselben Schaufeln drücken den Beton nun in die andere Richtung durch die Öffnung am dünnen Ende der Birne nach außen. Eine Trommel. 2 Funktionen: Mischen und Entladen, gesteuert allein durch die Drehrichtung. Doch die Form ist nur der Anfang. Wenn du das nächste Mal einen Betonmischer siehst, achte auf den Winkel. Die Trommel steht nicht waagrecht, sondern leicht nach oben gekippt, typischerweise im Bereich von 12 bis 15 Grad zur horizontalen. Diese Neigung ist nicht ästhetisch. Sie ist physikalisch zwingend. Im flachen Zustand würde der Beton durch die Rotation einfach nach hinten kriechen und am Auslass abtropfen, lange bevor er die Baustelle erreicht. Durch die Schräglage wirkt die Schwerkraft dem entgegen. Der Beton sammelt sich am tiefsten Punkt, also im dicken Bauch der Birne, fern von der Öffnung. Während des Transports rotiert die Trommel mit nur 1 bis 3 Umdrehungen pro Minute, gerade schnell genug, um Segregation zu verhindern, aber langsam genug, um keine Energie zu verschwenden und keine Vibrationen ins Fahrgestell zu übertragen. Auf der Baustelle, beim Ausladen, schaltet der Fahrer auf 12 Umdrehungen pro Minute hoch.
In dieser Geschwindigkeit übernehmen die Spiralschaufeln die Hauptarbeit und der Beton wandert zur Öffnung. Hinzu kommt eine subtile Eigenschaft. Während der LKW bremst, beschleunigt oder kurvt, verschiebt sich das Gewicht der Betonladung im Tank. Eine Trommel mit gleichmäßiger Mitte würde dadurch unkontrollierbar werden. Die birnenförmige Asymmetrie verteilt die Last so, dass der Schwerpunkt während der gesamten Fahrt im stabilen Bereich über der Hinterachse bleibt. Ein moderner Mischer trägt rund 8 Kubikmeter frischen Beton, das entspricht einem Gewicht von 20.000 Kilogramm. Das Leergewicht des LKW selbst liegt bei 14.000 Kilogramm. Insgesamt rollt also ein Fahrzeug von 34 Tonnen über deutsche Straßen mit einem ständig rotierenden Tank, der die schwere Fracht in seinem Inneren in Bewegung halten muss, ohne aus der Spur zu geraten. Das ist Ingenieurskunst, die du jeden Tag siehst, ohne sie wahrzunehmen. Doch all diese geometrische Eleganz hat einen unsichtbaren Gegner: die Uhr. In dem Moment, in dem Wasser auf Zement trifft, beginnt eine chemische Reaktion, die Hydratation genannt wird. Calciumsilikate aus dem Zement reagieren mit Wassermolekülen und bilden mikroskopische Kristallnetzwerke, die das Material langsam aushärten lassen. Bei normaler Temperatur dauert es zwischen 45 Minuten und 2 Stunden, bis frischer Beton die ersten Festigkeitsstrukturen ausbildet. Wenn der Beton einmal abbindet, ist er verloren. Keine Rotation der Welt bringt ihn zurück. Genau aus diesem Grund haben Logistikunternehmen weltweit eine eiserne Regel. Vom Befüllen am Mischwerk bis zum letzten Tropfen, der auf der Baustelle ausgeschüttet wird, dürfen nicht mehr als 90 Minuten vergehen. In Deutschland regeln das die DIN-Normen für Transportbeton. Bei längeren Transportwegen werden chemische Verzögerer beigemischt, sogenannte Retarder, die die Hydratation um bis zu 2 Stunden hinauszögern. Doch jede Minute zählt. Genau hier wird die rotierende Birne zur lebensrettenden Maschine. Ohne sie könnte ein Bauunternehmen Beton nur in einem Umkreis von wenigen Kilometern um das Mischwerk verwenden. Mit ihr lassen sich Großbaustellen bedienen, die 20 oder 30 Kilometer entfernt liegen. Im Jahr 2023 wurden in Deutschland rund 51 Millionen Kubikmeter Transportbeton produziert und ausgeliefert. Jeder einzelne Kubikmeter dieser gewaltigen Menge reiste in einer schiefen Birne durch die Republik. Und genau diese Form, geboren aus einem abgelehnten Patent eines armenischen Einwanderers in Ohio, hält das moderne Bauwesen am Leben. Stepaniens erste Mischer waren primitive Konstruktionen, montiert auf Ford-Modell T-Chassis. Die Trommel wurde noch über Holzpaddel von der Drehung der LKW-Räder selbst angetrieben. Mit jeder Bodenwelle ratterte und stockte der Mischvorgang. Erst in den 40er Jahren entwickelten sich LKW-Chassis und Verbrennungsmotoren weit genug, um das enorme Gewicht zuverlässig zu tragen. Heute treibt ein eigener Hydraulikmotor die Trommel an, unabhängig vom Hauptmotor des LKW, mit einem Drehmoment von rund 2.500 Newtonmetern. Modernste Mischer sind mit Sensoren ausgestattet, die in Echtzeit den Wassergehalt, die Temperatur und sogar die Konsistenz des Betons messen. Bei deutschen Herstellern wie Liebherr aus Biberach an der Riß oder Putzmeister aus Eichtal werden Mischtrommeln aus speziell gehärtetem Stahl gefertigt, der den abrasiven Kies-Sand-Gemischen widerstehen kann. Eine durchschnittliche Trommel hält rund 1 Million Kubikmeter Beton aus, bevor sie ersetzt werden muss. Das entspricht etwa 10 Jahren intensiver Nutzung. Auch die Form selbst hat sich weiterentwickelt. Während die klassische Birnenform mit Doppelkonusgeometrie noch immer Standard ist, experimentieren Ingenieure heute mit asymmetrischen Innenwänden, optimierten Schaufelgeometrien und sogar mit ovalen Querschnitten, die die Mischeffizienz um bis zu 20% steigern. Doch das Grundprinzip bleibt unverändert. Ein dicker Bauch, 2 verjüngte Enden, helikale Schaufeln, eine Neigung von etwa 13 Grad. Ein Konzept, das einen jungen armenischen Einwanderer in Ohio 3 Jahrzehnte lang seines Lebens gekostet hat und das heute jeden Häuserbau, jede Brücke, jede Autobahnbaustelle der modernen Welt antreibt. Du stehst wieder an der Baustelle, der LKW rollt langsam vorbei. Die schiefe Birne dreht sich, ruhig und unaufhörlich. Doch jetzt weißt du, was du siehst. Keine willkürliche Form, kein Designereinfall, keine ästhetische Entscheidung, sondern die kondensierte Lösung von 4 physikalischen Problemen gleichzeitig: Segregation, Mischung, kontrollierte Entladung und Lastverteilung. Der dicke Bauch verhindert Entmischung. Die helikalen Schaufeln steuern Mischen und Auswurf durch bloße Umkehrung der Drehrichtung. Die Neigung bringt die Schwerkraft auf die Seite des Fahrers. Die Asymmetrie hält den LKW bei 20 Tonnen Last in der Spur. 3 Sekunden lang siehst du den Mischer, vielleicht 1 Minute lang, bevor er um die nächste Ecke biegt.
Doch in diesen Sekunden rotiert eine Maschine an dir vorbei, die das Ergebnis von über 100 Jahren Strömungsmechanik, Materialwissenschaft und ingenieurtechnischer Hartnäckigkeit ist. Und ohne sie würde die moderne Stadt, in der du gerade stehst, in dieser Form nicht existieren. Manchmal ist die seltsamste Form, die du jeden Tag siehst, die Spur einer Geschichte, die tiefer reicht, als du ahnen würdest.